Fototour Burgenstraße, Oberfranken-Bamberg, Weltkulturerbe-Stadt. Wir gehen ein Schlenkerler trinken, wir schauen uns das Schloss Seehof an und vieles mehr und natürlich tolle Fotospots. Seid dabei, Burgenstraße, los geht's! Na, servus und herzlich willkommen auf dieser Etappe der Burgenstraße. Heute wird es richtig episch. Wir sind in einer UNESCO-Weltkulturerbe-Stadt, 78.000 Einwohner in Oberfranken. Wir sind in Bamberg. Bamberg steht übrigens ganz im Zeichen der Fürstbischöfe. Und übrigens, wenn ihr wissen wollt, was die Burgenstraße ist, verlinke ich euch das erste Video in der Videobeschreibung, den Auftakt in Bayreuth. Schaut es euch an, dann wisst ihr Bescheid. Und wir gucken heute alles an, was Bamberg so zu bieten hat. Die Altenburg, Schloss Seehof. Wir gehen runter ins fränkische Venedig. Aber warum Bamberg, das fränkische Rom genannt wird, das zeige ich euch als allererstes. Wir sind oben auf der Altenburg und gucken mal über die Stadt Bamberg. Bamberg wurde wie Rom auf 7 Hügeln gegründet und wir sind jetzt auf einem dieser 7 Hügel, auf dem Hügel Altenburg. Und es gibt noch den Stephansberg, den Kaulberg, den Domberg, den Michaelsberg, den Jakobsberg und den Absberg. Und deshalb wird Bamberg als fränkisches Rom bezeichnet. Überragt vom Dom stellt übrigens die Stadt ein denkmalgeschütztes mittelalterliches Kunstwerk barocker Baukunst dar. Der Name Altenburg stammt übrigens nicht von alt für alt, sondern Altus hoch, und auf der Höhe haben wir jetzt ein schönes Foto gemacht. Und die Altenburg selber war von 1305 bis 1553 die zweite Residenz der Bamberger Fürstbischöfe. Die Ausmaße der heutigen Burg sind seit dem 15. Jahrhundert nachweisbar. Die Altenburg wurde 1109 erstmals in einer Urkunde erwähnt. Im Bauernkrieg wurde die Altenburg zwar belagert, aber weder eingenommen noch sind schwerwiegende Zerstörungen überliefert. Angeblich wurde die Belagerung damals mit 3 Büchsenschüssen der Burg beendet im Bauernkrieg. Der zweite Markgrafenkrieg von 1553 lief nicht so glimpflich wie der Bauernkrieg ab. Die Burg wurde nicht durch Erstürmung, sondern durch Übergabe an das Kriegsheer des Markgrafen von Brandenburg-Kulmbach der Zerstörung preisgegeben. Am Turm der Burg hängt ein Eisenkorb, der sogenannte Feuerkorb, der als Signalgeber mit der Giechburg bei Scheslitz gedient haben soll. Wahrscheinlicher ist aber, dass der Korb eine Zutat aus der Zeit des Wiederaufbaus um 1900 ist. Der Feuerkorb wurde vermutlich für die bengalischen Beleuchtungen der Burg und für die dortigen Aufführungen benutzt. Postmeister Anton von Grafenstein auf Krummenab initiierte im Jahr 1818, hier oben seht ihr den guten Herrn, den ersten Denkmalschutzverein in Bayern. Der 1818 gegründete Verein kümmert sich um den Erhalt der Altenburg. Und wenn ihr den Verein unterstützen wollt, dann könnt ihr das gerne machen. Die Infos blende ich euch ein oder ihr kommt am besten auf der Burg vorbei und schaut es euch an. Ich laufe wieder die Treppenstufen für euch. Ihr wisst, was das heißt. Liken, kommentieren, abonnieren, Glocke aktivieren. Würde ich mich freuen. Hier im alten Wehrturm könnt ihr auch ganz gut feiern, Kindergeburtstage ausrichten und Bogenschießen. Der Verein bietet einiges für die kleinen Gäste und für die Großen natürlich auch. Von 1952 bis 1982 gab es hier auf der Altenburg einen Burgbären. Insgesamt waren es 3 Bären. Der letzte war der Poldi. Poldi, nicht Lukas Podolski. Das muss ich sagen, allen ein Köller Alaf. Sondern der Oberbürgermeister der Stadt Bamberg hat den Vornamen Luipold gehabt und er hat die Patenschaft über den Poldi übernommen und deswegen der Name Poldi. Ihr seht hier ihn noch als kleines Gemälde auf der Burg. Bambergs höchster Biergarten hier. Die Altenburg ist bewirtschaftet. Die Gaststätte ist bereits seit der Übernahme der Burg durch den Altenburgverein nachgewiesen. Der Rittersaal wird bewirtschaftet und für festliche Veranstaltungen wie Hochzeiten oder Stiftungsfeste genutzt.
Hoch oben über Bamberg, dort lebte einst der Leibarzt des Fürstbischofs, Dr. Markus. Er hat die Burg erworben, 1801 von Hochstift Bamberg und hat im Torhaus seine Zweitwohnung eingerichtet. Nach dem Tod von Dr. Markus floss sein ganzer Besitz in die Konkursmasse. Am Domplatz angekommen sind wir jetzt direkt vor den Toren der neuen Residenz, die ist im Hintergrund. 1602 löste sie die alte Hofhaltung ab und ist der Stammsitz der Fürstbischöfe hier in Bamberg. Heute beherbergt sie die Staatsgalerie sowie die Staatsbibliothek hier und da gucken wir jetzt mal rein. Im Kaisersaal, neue Residenz in Bamberg. Wir sind angekommen mittendrin im ehemaligen Regierungssitz der Fürstbischöfe von Bamberg. Die Sommerresidenz der Fürstbischöfe, die schauen wir uns heute auch noch an. Aber jetzt starten wir mal mit der neuen Residenz hier. Hier auf dem roten Teppich im Audienzzimmer des Kaisers, wenn er die neue Residenz besucht hätte, hätte er hier gewohnt und dort seine Gäste empfangen. Lothar Franz von Schönborn war die Nummer 2 im Staat damals im Reich und natürlich hatte er ein repräsentatives Gebäude hier in Bamberg gebaut, um seine Gäste und den Kaiser empfangen zu können. Geboren 1655, gestorben 1729 und dort an der Wand seht ihr Lothar Franz von Schönborn, die Nummer 2 damals im Reich, das Reich Heiliges Römisches Reich deutscher Nation und natürlich waren die Fürstbischöfe in einem christlich geprägten Reich, automatisch hätte ich jetzt fast gesagt, mit an der Spitze der Macht. Die Kinderwiege von Prinz Luitpold ist hier auch in der Residenz zu sehen. Ihr seht mich jetzt hier am Fenster stehen, da hat man eine schöne Aussicht über Bamberg, einen Blick auf die Altstadt von Bamberg. Aber am 1. Juni 1815 hatte Louis Alexander Perdier, ein Marschall Napoleons, auch diesen Ausblick, aber wahrscheinlich konnte er nicht so genießen, denn die Russen standen vor der Tür. Und es wird gemunkelt, dass er deswegen den Freitod gewählt hat und in der neuen Residenz aus dem Fenster in den Tod gesprungen ist. Dieses Fenster ist es nicht, es befindet sich nebenan, aber da ist die Staatsbibliothek, da können wir jetzt leider nicht hin. Aber man kann nachvollziehen, wie weit es nach unten ging. Ich denke, es waren gut und gerne 15 Meter. Im Kavalierstafelzimmer, in dem wir uns jetzt befinden, gibt es einen beeindruckenden Billardtisch, der ist gut und gerne 250 Jahre alt und 1, 2, 3, 4, gute 4 Meter auch lang. Punkte kann man noch notieren, hinter euch stehen die Queues. Man könnte direkt loslegen und wie die Fürstbischöfe gleich Billard spielen. Ein großer Billardspieler war übrigens Adam Friedrich, den zeige ich euch jetzt gleich nochmal im Gemälde. Und hier könnt ihr nochmal den Bauwurm sehen, Lothar Franz von Schönborn, die Nummer 2 damals, der hier in Bamberg viel dazu beigetragen hat, dass Bamberg jetzt so ausschaut, wie es jetzt ausschaut. Und hier seht ihr auch noch die Originalmöbel. Ich kann mir hier richtig lebhaft vorstellen, wie hier das im Kavalierstafelzimmer damals war. Spannende Matches am Billardtisch ausgetragen.
Fürstbischöfe hatten natürlich nicht nur weltliche Aufgaben als Nummer 2 im Staat, sondern auch geistliche, und das ist die Privatkapelle hier auf der neuen Residenz. Predigten und Messen wurden natürlich auch von ihnen gehalten, unten in der Hofkirche oder drüben im Dom. Vom Rosengarten der Residenz habt ihr einen wunderbaren Blick zur Michaeliskirche, leider sehr eingerüstet, über die Dächer von Bamberg, UNESCO-Weltkulturerbe. Und die neue Residenz verfügt über 40 Prunkräume, die ihr dort bestaunen könnt. Fünf Kilometer nordöstlich von Bamberg befindet sich das Schloss Seehof, die ehemalige Sommerresidenz und Jagdschloss der Bamberger Fürstbischöfe. Das vierflügelige Schlossgebäude, in dem wir uns jetzt befinden, wurde 1687 mit dem Bau begonnen. Und zwar von diesem Herrn her, den ihr hier schön im Schloss auch sehen könnt. Marquard Sebastian Schenk von Stauffenberg, ich habe es abgelesen, ist hier porträtiert. Und wer es weitergebaut hat, Lothar Franz von Schönborn, den seht ihr hier porträtiert auf dem Schloss, hat die Marquardsburg weiter ausgebaut, die prächtigen Gartenanlagen mit dem Brunnen und so weiter, alles außen schön aufgebaut. Und im Laufe der Geschichte hat sich der Name auch geändert zum Schloss Seehof. Der Neffe von Lothar Franz von Schönborn, Friedrich Karl von Schönborn, den seht ihr jetzt hier. Hier seht ihr übrigens auch ein bisschen die Baustelle. Die Baustelle ist in 2 Jahren, ist das Schloss übrigens komplett neu renoviert. Ihr könnt es jetzt auch besichtigen, aber in 2 Jahren strahlt es natürlich nochmal in richtig tollen Glanz. Und der Neffe hier auf jeden Fall, und auf ihn zurückzukommen, hat die Orangeriegebäude außen alle aufgebaut. Wir sind nun im Weißen Saal am Schloss Seehof, den Festsaal. Hier finden auch klassische Konzerte statt. Und da gibt es ein atemberaubendes Deckengemälde. In der Mitte, im Zentrum des Bildes, ist der Amor zu sehen. Den könnt ihr aus allen Perspektiven gut erkennen und ihr werdet aus allen Perspektiven mit dem Liebespfeil beschossen. Das Deckengemälde hat ein Mainzer Hofmaler Giuseppe Abbiani gemalt. Es zeigt den perfekten Tag damals an der Sommerresidenz. Das Schloss Seehof hat viele tolle Zimmer und in einem sind wir jetzt im Gästezimmer. Ihr seht hier das schöne Bett, nebendran die Toilette, die hat was Besonderes, die filme ich euch ab. Wir haben ja schon ein Schlafzimmer gesehen, auch mit einer Toilette. Coburg, Film verlinke ich euch, schaut ihn euch an. Und hier haben die wichtigen Gäste genächtigt. Toilette mit Polsterung, die konnten wir hier einfahren und dann hat der Kammerdiener von außen, musste den Raum nicht betreten, sich um die Entsorgung kümmern können. Wir sind jetzt im Audienzzimmer. Damals wurde hier richtig wichtige Politik gemacht. Ihr seht hier noch die Originalstühle mit dem Muster. Und das waren die Vorbilder. Die Stühle sind aus dem 17. Jahrhundert, 1760 um genau zu sein. Und dort seht ihr auch die schöne Wandbespannung. Das ist bemalte Seide, passend zu dem Mobiliar, was hier noch ist. Hier ist leider etwas wenig Mobiliar zu sehen, denn in privater Hand wurde damals viel veräußert, aber mittlerweile auch wieder aufs Schloss zurückgewonnen. Die fleißigen Helfer damals, die Kammerdiener, konnten gut ihrer Arbeit hier auf dem Schloss nachgehen. Sie hatten
unauffällige Türen, wo sie zu den Gemächern gelangen konnten, sodass sie niemanden mit ihrer Arbeit störten. Das Schloss war im 19. Jahrhundert im Privatbesitz. 1951 starb Baron Franz Josef von Zandt. Tragischerweise ist er im Schlossweiher ertrunken und dann kam das Schloss in den Besitz der Familie von Hesberg. Es erfolgte ein systematischer Ausverkauf der Schlosseinrichtung der Parkskulpturen, die weitgehend zum Verlust des Inventars des Schloss Seehof führte. Im Zuge des ganzen Ausverkaufes gelangten viele Stücke in Privatbesitz und wurden in alle Welt zerstreut. Unter anderem sind Stücke des Schlosses hier im New Yorker Metropolitan Museum of Art zu sehen. Das Schloss steht natürlich auch für seine großartigen Gartenanlagen, die zu sehen sind. Und natürlich sind diese Gartenanlagen von Experten gepflegt worden. Und hier seht ihr ein Gemälde von einer Yucca-Palme. Und das Besondere an diesem Gemälde ist, und da seht ihr, was für eine Experten hier tätig sind, die Yucca-Palme blüht normalerweise nicht im Topf, aber damals haben die Gärtner es geschafft, eine Yucca-Palme im Topf mit einer Blüte zu züchten. Und das war so eine Besonderheit, dass sogar ein Gemälde davon angefertigt wurde. 1975 erwarb das Landesamt für Denkmalpflege hier in Bayern die Liegenschaft für das Schloss Seehof hinter mir im Hintergrund und es erfolgte eine umfangreiche Sanierung des Hauptgebäudes, die bis in die 90er Jahre lang dauerte. 10 Schauräume sind für die Öffentlichkeit übrigens zugänglich. Seit 2003 wird das Schloss von der Bayerischen Schlösserverwaltung betreut und nach konnten einige Kunstgegenstände und Einrichtungsstände wieder am Schloss Seehof einziehen. Im Schlossgarten hinter mir seht ihr die Figuren, angefertigt vom Hofbildhauer Ferdinand Tietz, der auch für die Gärten in Veitshöchheim und den Rosengarten an der Bamberger Residenz zuständig war. Leider sind die Wasserspiele momentan außer Betrieb, die werden renoviert. Im nächsten Jahr könnt ihr die wieder bestaunen. Bestimmt ein richtig tolles Fotomotiv für euch. Wenn ihr da mit eurer Kamera hergeht, schön das Wasser im Vordergrund, im Hintergrund dann das schön neu renovierte Schloss. Das werden epische Bilder und ich denke, da komme ich auch noch mal her und werde so ein Foto machen. Wir sind nun in der Orangerie angekommen. Dort werden die ganzen Bäumchen untergestellt, die ganzen Zitronenbäumchen, ihr habt sie außen gesehen. Jeder Baum hat seine eigene Nummer, seinen eigenen Platz, wo er dann überwintern kann. Dort hinten befindet sich ein tolles Café, da könnt ihr schön Pause machen. Dort befindet sich das Memmelsdorfer Tor mit dem Parkplatz, wo ihr zum ganzen Schloss hier kommt. Und auf der anderen Seite des Tors befindet sich auch noch ein Gebäude mit den ganzen Originalskulpturen von Ferdinand Tietz. Hier am Dom erkennt ihr sehr gut, dass es sich hier um eine ganz besondere Kirche handelt, genauer gesagt um eine Basilika Minor. Ihr seht da oben das aktuelle Wappen und Signet des Papstes, Papst Franziskus. Der Dom ist deswegen so wichtig für die katholische Kirche, weil da drin ein Papst beerdigt wurde. Neben dem Kaiserehepaar des Heiligen Römischen Reiches kann man natürlich auch noch den Bamberger Reiter bewundern. Der Bamberger Reiter ist ein steinernes Standbild hier im Dom. Ihr seht ihn hier, eines der bekanntesten Wahrzeichen der Stadt, 13. Jahrhundert, zu Zeiten der Staufer. Wer es genau ist, das weiß man nicht genau. Es wird vermutet, dass es sich um einen König handelt, aufgrund der Krone.
In der dreischiffigen Hallenkrypta unter dem Ostchor befinden sich zwei baugleiche neoromanische Steinsärge mit den sterblichen Überresten von König Konrad III. Sowie von 5 zwischen 1040 und 1328 verstorbenen Bamberger Bischöfen. Und im Ostchor, da kommt ihr dann nur rein, wenn ihr lieb fragt. Und wir sind jetzt reingekommen. Hier seht ihr einen Steinsarg zu meiner Rechten. Und dort üben ist der Steinsarg von König Konrad. Hier unten steht außerdem noch ein Brunnen, der noch immer für Taufen verwendet wird. Aber nachdem natürlich das Wasser hier raus nicht unbedingt warm ist, muss es dafür extra angewärmt werden. Und wenn wir jetzt schon mal die einmalige Gelegenheit haben, hier in der Krypta ein Foto zu machen, und das machen wir jetzt auch, ihr seht es klassisch, ich positioniere die Kamera wieder tief, ich habe den Brunnen mitten schön im Bild drapiert und ich denke, es wird ein richtig gutes Foto. Wie es wird, seht ihr jetzt. Die Lage einiger Bamberger Kirchen bildet ein imaginäres Kreuz. Die Längsbalken bestehen aus den Kirchen St. Jakob, dem Dom, St. Martin und St. Gandolf. Der Querbalken aus St. Stephan, Obere Pfarre, Dom und St. Michael. Die etwas außerhalb des Querbalkens stehende Kirche St. Jakob wird als gesenktes Haupt Christi gedeutet. Ein weiteres imaginäres Kreuz bildet der Grundriss des Doms. Hier an dem schönen Fotospot über der Regnitz seht ihr hinten das Klosterbräu und das ist bezeichnend für Bamberg hier. Es gibt eine Menge Brauereien, ihr könnt hier eine ordentliche Brauereitour machen. Es gibt hier das Fessler, die Brauerei Spezial, das Klosterbräu Bamberg, das Greifenklau, die Brauerei Kessmann und den Kaiserdom. Und wir gehen jetzt mal ins Brauerei Schlenkerler. Bamberg steht auch für die Kulinarik und das machen wir jetzt Mittagspause im Schlenkerler mit einem Original Schlenkerler Rauchbier. Alkoholarme Version, es ist ja Mittag und den Original Bamberger Bratwürsten, die gönnen wir uns jetzt. Der Name vom Schlenkerler kommt übrigens daher, ein Unfall eines Bierbrauers damals hat ihn einen schlenkernden Gang verpasst und daher kam wahrscheinlich der Name. Und als Warnung und als Herausforderung an euch, das Bier soll jetzt richtig gut schmecken, wenn man 3 oder 4 davon getrunken hat. Hier in der alten Hofhaltung, schön mit dem Kopfsteinpflaster, da könnt ihr das ein oder andere richtig gute Foto machen hier in Bamberg. Und Bamberg ist auch für seine wechselhafte Geschichte bekannt, unter anderem die Hexenverfolgung. Ihr könnt übrigens in Bamberg tolle Führungen machen, Bierführung und auch die Hexenführung und vieles mehr. Und warum Bamberg das Zentrum der Hexenverfolgung ist, erzähle ich euch vorne bei dem Gebäude. Hier in diesem Gebäude im 2. Stock tagte die sogenannte Hexengerichtskommission. Hier wurde auch die sogenannte Halsgerichtsverordnung unterzeichnet. Warum die so heißt, das kann sich jetzt jeder denken. Und der Georg II. Fuchs von Dornheim, auch genannt der Hexenbrenner, erreichte die Hexenverfolgung 1620 bis in die frühen 1630er Jahre den absoluten Höhepunkt. Das düstere Kapitel der Hexenverfolgung der Stadt Bamberg endete erst mit dem Einmarsch der Schweden 1632. Prozessakten, die aus der damaligen Zeit überliefert wurden, berichten von mehr als 1000 Opfern. Der Bischof von Bamberg wollte den Bürgern für die Errichtung eines Rathauses nichts von seinem Grund und Boden abgeben. Daraufhin schlugen die listigen Bürger Pfähle in die Regnitz und schufen somit eine künstliche Insel, auf der sie ihr Rathaus errichten konnten.
Hier unten an der Regnitz hat man natürlich einen richtig tollen Fotospot. Ihr seht, ich habe die Kamera hier unten auf Stativ gestellt, habe einen ND-Filter davor, damit ich das Wasser schön glatt ziehen kann. Ihr seht hier das Rottmeisterhäuschen, genannt von der Stadtwache. Die Rotte, die war hier beheimatet, hinter dem Rathaus. Und jetzt machen wir ein richtig gutes Foto. Langzeitbelichtung, ich denke so um die 15 Sekunden werden es werden auf ISO 100. Aber die Einstellungen blende ich euch ein und wie das Foto geworden ist, seht ihr jetzt. Klein Venedig nennt sich die ehemalige Schiffer- und Fischersiedlung hier an der Regnitz. Ein weiterer Fotospot hier in Bamberg ist Klein Venedig. Ihr seht mich hier jetzt unten direkt am Ufer. Leider habe ich keine Gummistiefel dabei, sonst könnte ich ein bisschen rein und das Boot besser in den Fokus nehmen. Aber ich gebe mein Bestes, für euch natürlich. Und wie das Foto geworden ist, seht ihr jetzt. Ihr seht es in der Nacht unterwegs, Kamera am Start, Taschenlampe auch. Und jetzt mache ich hier noch das ein oder andere epische Foto. Wo genau, seht ihr jetzt. Dort, wo unser episches Abenteuer begonnen hat, hier in Bamberg, in Oberfranken, endet es auch. Ich hoffe, euch hat es auch so gefallen wie mir hier auf der Burgenstraße und ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal dabei. Die Playlist blende ich euch ein. Hier auf meinen Kopf klicken, könnt ihr mich abonnieren und ich möchte mich natürlich ganz, ganz herzlich bedanken bei der Burgenstraße, bei der Bayerischen Schlösser- und Seenverwaltung, bei der Frau Dr. Heuden, beim Herrn Gräber, bei der Frau Meisen und bei der Frau Krahe für die Gastfreundschaft und ich hoffe, ihr seid in der Fränkischen Schweiz dabei, ein paar Kilometer weiter. Wir sehen uns, macht's gut, ciao.